Ein Kamel. Mehr will ich gar nicht. Das Schwein schuldet mir zwei. Tut mir leid, davon hat er nichts gesagt. Hey, wissen Sie überhaupt, was Sie da tun? Ich würde ihm keine Nasenzügel anlegen. Ruhig, du Scheißkerl! Sieh die Leine los! Gehen Sie raus, schnell! Machen Sie das Tor zu! Hey, Duki. So ist es gut. Vom Duki. Bleibt vom Gatter weg. Wusch, Duki. Wusch. Wusch, Duki. Wusch, Duki. Wusch, Duki. Wusch, Duki. Wusch, Duki.